Hallo liebe Friemelfreunde und Technikbegeisterte. Heute möchte ich euch auf eine kleine Umbautour mitnehmen. Vor geraumer Zeit habe ich mir diese Tastatur geleistet. Diese stammt aus der Tschechei und ist eine Yankee Panzer YKB 3400. Sie besitzt ein 2-Zonen RGB, Full Color Rainbow. Jede Taste lässt sich einzeln programmieren, das Tastenfeld kann einzeln gesteuert werden und auch der Rand. Doch einen Nachteil hat die Sache leider. Das Tastaturlayout ist nicht deutsch. Diese Tastatur gibt es auch nicht in Deutschland. Doch für einen Preis von um die 60 Euro unschlagbar. Dem soll nun Abhilfe geschaffen werden. Ich habe mir dieses Glorious Keycaps Mechanical Set gekauft. Dieses soll zu den Glorious MX Tasten kompatibel sein. Klar. Aber auch Cherry MX Tasten funktionieren. Und die hier in meiner Yankee Panzer verbauten Otemu Tasten. Alle wichtigen Tasten sind dabei. Alle werde ich jedoch nicht austauschen, denn einige Funktionen sind tatsächlich nur über die originalen Keycaps ersichtlich. So werde ich mit allerhöchster Wahrscheinlichkeit diesen kompletten Block, den Num-Block, nicht austauschen und einige andere Tasten. Es ist manchmal ratsam, dafür einen Tastenauszieher zu besitzen. Das ist so ein Ding. Habe auch schon festgestellt, sehr viel taugen die nicht. Meistens rutschen sie daneben und ziehen die Taste überhaupt nicht raus. Für die ganz harten Fälle nehme ich ein Öffnungstool für Handys. Damit lässt sich ganz einfach von unten her das Keycap nach oben hebeln. Nun möchte ich aber nicht mehr lange fackeln. Ab an den Umbau. Die ausgebauten Tasten packe ich auf die Abdeckung. Damit gehen sie nicht verloren, die Reihenfolge ist eingehalten. Ich kann sie wenigstens in die Verpackung wieder zurückpacken. Das ist jetzt das Tastenfeld, was übrig bleibt. Alle anderen Tasten bleiben drauf. Mehr will ich auf alle Fälle nicht wechseln, da diese Tasten, diese Funktionstasten und diese alle mechanisch erhalten bleiben. Dafür sorgt die Software. Jetzt geht's ran an den Umbau in 9. Zum Ausheben der Tasten habe ich dieses lustige Teil. Meist hebe ich damit nur ICs aus ihren Blistern heraus. Aber dafür geht das auch. So, schon ist der Umbau fertig. Einmal alles auf Deutsch bitte. Schneller geht's nicht. Etwa 10 Minuten und die Sache ist gegessen. Die originalen Caps packe ich jetzt wieder zurück in die Verpackung und packe es erstmal weg. Falls meine weg ist, naja, habe ich wenigstens Ersatz.
Solltet ihr selbiges Problem haben, ist das also eure Lösung. Den Link zu den Tasten findet ihr da unten in der Beschreibung. Sollte euch das Video gefallen haben, gebt ihm doch einen Daumen hoch. Für Kritik, Kommentare, es dauert ganz viel Platz. Aber bleibt sachlich. Ich wünsche euch einen schönen Basteltag. Ciao, eure Elfriede.